Der Zenei vom kostbaren Blut, zur Ehre der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehre der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehre der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr gelebte Brot. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr gelebte Brot. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr gelebte Brot. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist. Erbarme dich unser. Heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme dich unser. Blut Christi. Blut Christi. Rette uns. Blut Christi des Eingeborenen des ewigen Vaters. Rette uns. Blut Christi des menschgewordenen Wortes. Rette uns. Blut Christi des neuen und ewigen Bundes. Rette uns. Blut Christi in der Todesangst zur Erde geronnen. Rette uns. Blut Christi bei der Geißelung vergossen. Rette uns. Blut Christi bei der Donnerkrönung verströmt. Rette uns. Blut Christi am Kreuze ausgegossen. Rette uns. Blut Christi Kaufpreis unseres Heiles. Rette uns. Blut Christi einzige Vergebung der Sünden. Rette uns. Blut Christi im Altarsakrament Trank und Reinigung der Seelen. Rette uns. Blut Christi Strom der Barmherzigkeit. Rette uns. Blut Christi Besieger aller bösen Geister. Rette uns. Rette uns. Blut Christi Starken und der Märtyrer. Rette uns. Blut Christi Kraft der Bekenner. Rette uns. Blut Christi Lebensquell der Jungfrauen. Rette uns. Rette uns. Blut Christi Stütze der Gefährdeten. Rette uns. Blut Christi Linderung der Leitenden. Rette uns. Blut Christi Trost der Weinenden. Rette uns. Blut Christi Hoffnung der Büßenden. Rette uns. Rette uns. Rette uns. Blut Christi Zuflucht der Sterbenden. Rette uns. Rette uns. Blut Christi Friede und Wohne aller Heiligen. Rette uns. Rette uns. Blut Christi Unterpfand des ewigen Lebens. Rette uns. Rette uns. Blut Christi alle Herrlichkeit und Ehre überauswärter dich. Rette uns. Sabr Gottes, du nächsten Weg, die Sünden der Welt. Schone uns, O Herr. Sabr Gottes, du nächsten Weg, die Sünden der Welt. Erhöre uns, O Herr. Sabr Gottes, du nächsten Weg, die Sünden der Welt. Erbarme dich, unser. Lasst uns bieten, ein mächtiger, ewiger Gott, Du hast deinen eingeborenen Sohn zum Erlöser der Welt eingesetzt und wolltest durch sein Flut dich versöhnen lassen. So lasse uns dann, wir bitten dich, den Lösepreis unseres Heiles verehren und durch seine Kraft vor den Übeln dieses Lebens auf Erden beschirmt werden. So dass wir uns im Himmel ewig seine Frucht erfreuen dürfen, durch Christus, unseren Herrn. Amen. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kind erlieb. Uns allen deinen Segen gib.